Sie sind ein Kommunikationstalent mit Freude und Leidenschaft für den Direktvertrieb? Dann bewerben Sie sich jetzt und werden Sie Teil eines mittelständischen Unternehmens der Maschinenbauindustrie im Siegerland als Vertriebsmitarbeiter Sondermaschinenbau. Ein Schwerpunkt ist die aktive Neukundenakquise. Außerdem betreuen Sie die Bestandskunden, um für diese technische Problemlösungen bzw. Prozessoptimierung zu erarbeiten. Klingt das für Sie nach der passenden Herausforderung? Dann bewerben Sie sich jetzt unter dem eingeblendeten Link. Bei Fragen stehe ich Ihnen gerne zur Verfügung.